Hallo und willkommen bei der Kamera-Station. Sie sehen hier eines unserer Reparaturvideos. Bitte beachten Sie, dass unsere Videos urheberrechtlich geschützt sind. Jede Nutzung oder Verlinkung zu gewerblichen Zwecken ist ausdrücklich untersagt und rechtswidrig. Die Ersatzteile, die in den Videos von unserem Techniker eingebaut werden, sind bei uns erhältlich. Unser Sortiment umfasst Akkus, Zubehör und Ersatzteile für Digitalkameras und Smartphones. Wir bieten für Kameras, Displays, Objektive, Sensoren, Akkus, Flexkabel und anderes an. Für Smartphones haben wir Akkus, Kabel, Displays und Taschen. Display-Schutzgläser und Folien haben wir sowohl für Kameras als auch für Smartphones. Unsere Werkstatt repariert preiswert Digitalkameras aller Hersteller und auch Smartphones, sofern das Ersatzteil verfügbar ist. Wenn Sie für einen Displaytausch direkt vorbeikommen, kann die Reparatur in der Regel sofort durchgeführt werden. Sie können Ersatzteile und Zubehör auf unserer Website und in unserem eBay-Shop online bestellen oder direkt in unserem Ladengeschäft in der Hamburger Innenstadt kaufen. Kontaktdaten und Öffnungszeiten finden Sie unterhalb des Videos in den Informationen. Durch viel Bewegung gehen bei Kameras häufig der Verschluss oder diverse Kabel kaputt. Schon der Ausbau eines Kameraverschlusses ist nicht einfach. Die Reparatur lässt sich am besten durch das gründliche Ansehen im Video nachvollziehen. Unser Techniker empfiehlt, dass Sie sich selbst beim Ausbau des Verschlusses filmen, damit Sie dieses Video dann später als Schritt-für-Schritt-Anleitung beim Wiedereinbau verwenden können. Hier noch einige allgemeine Hinweise für die Reparatur. Arbeiten Sie in einer möglichst staubfreien Umgebung. Legen Sie das notwendige Werkzeug zurecht. Für alle Kameras brauchen Sie einen sehr kleinen Kreuzschraubendreher und eine Pinzette. Auch die Werkzeuge können Sie bei uns bestellen. Es gibt an der Kamera verschiedene Schrauben. Bitte legen Sie die Schrauben so ab, dass Sie sie zuverlässig wieder an der richtigen Stelle anbringen können. Durch die Verwendung zu langer Schrauben kann die Kamera beschädigt werden. Unser Techniker im Video ist in dieser Hinsicht kein gutes Vorbild für Sie. Er hat langjährige Erfahrung und ist darum beim Ablegen der Schrauben nicht mehr so vorsichtig. Nehmen Sie vor dem Öffnen der Kamera bitte unbedingt den Akku heraus und berühren Sie während der Reparatur nicht die Platine oder den Blitzkondensator. Am sichersten ist es, wenn Sie den Kondensator vor der Reparatur mit einem Entladestift entladen. Gehen Sie bitte beim Einbau Schritt für Schritt nach dem Video vor. Viel Erfolg und weiterhin viel Spaß mit Ihrer Kamera wünscht Ihnen Ihr Kamera.